So, Vincent, kannst du noch was raussuchen? Weißt du noch, was wir noch brauchen? So. Guckst du mal an, ne? Tante. Brauchen wir wahrscheinlich keine Kugel, oder? Ja. Und die. Und das. Gut. Alles klar, das langt zu. Mehr ist Ja, nicht. vielleicht noch eine kleine. Na gut. Das reicht doch dann. Tag 35 heute, Opa, ne? 35, also 50 schaffen wir noch. Eine Weile schaffen wir das noch. Für keine Woche. Da schaffen wir das noch. Da klettern sogar welche. Ja. Hm? Ich mach einen alten Weg. Vor 2 Jahren haben wir schon mal angefangen mit Klettern. Oder vorher schon? Vorher schon. Dann hat er mal ein bisschen ausgesetzt. So, da ist er Fußball spielen gegangen. Und jetzt sind wir wieder dieses Jahr intensiv. Also wir haben bestimmt schon 150 gemacht Ja, zusammen. ja, bestimmt. Also Kletterwege. Ja. Hast du davon gehalten, dass er aufgehört hat wegen Fußballspielen? Ja, ne? Du, Opa? Hätte es ruhig trotzdem noch klettern können. Die Zeit ist da. Das ist Ja, also Fußball, das geht nicht. Wenn man 4-mal die Woche einen Fußball hat Ja, mit wenn Spiel, dann- geht's nicht. Ja, wenn ein Sonntag Fußballspiel ist, dann kann man nicht klettern gehen. Das, Da ist die Westkante, jetzt sieht alles man kann man nicht mehr. Das, Also der, eben das sich der Felsen vorgezogen. davon. Aber jetzt ist wieder andersrum. Ja gut, das ist eben so. Klettern ist mächtiger, Ja, wirklich. kann man nicht sagen. Doch, aber das Beste, wirklich. Ich finde ich habe auch gerne Fußball gespielt, ich weiß das schon. Gerade eben die Woche jetzt zum Beispiel, gestern hat es so dolle geregnet bei uns. So dolle geregnet. Und da sagte, müssen wir jetzt noch 2 Tage warten. Habe ich gesagt, das geht nicht. Sieht er schon ein. Hat zum Glück jetzt noch keinen anderen Kumpel, dass er damit abziehen kann. Zum Glück ist er noch nicht so weit. Denn dann wird es gefährlich. Wenn er dann abzieht, wenn man neben Opa, also einen alten Opa, den ich bin, dann wird es gefährlich. Wenn sie dann alleine losziehen, das wird nicht lange dauern. Noch habe ich ein bisschen so unter Kontrolle, sagen wir mal. Weißt du? Also der Sandstein in der Sächsischen Schweiz ist sehr weich und vor allen Dingen haben wir den Effekt, dass bei Nässe die Festigkeit des Sandsteins noch stärker abnimmt. Wenn man hier an den Felsen ranfasst, merkt man, dass der auch ganz feucht ist. Es hat bis heute Vormittag geregnet und wir als Sächsischer Bergsteigerbund, wir haben sogar durch Ehrenamtliche eine Felsampel entwickelt. Also bei dem Wetter jetzt kann man nicht klettern gehen, weil man sonst eben Griffausbrüche und Beschädigung des Sandsteins nicht vermeiden könnte. Also das ist durchaus gut und wichtig, dass man da differenziert, dass man die Felsampel zu Hilfe nimmt, aber dass man auch gleichzeitig den gesunden Menschenverstand nicht ausschaltet, wenn man die Felsampel liest. Ja, das haben wir gemacht am Wegesrand. Hier siehst du noch die Trittspuren überall. So dagegen getreten, so. Ist ganz ziemlich scharf hier, die Soll ich Hange. mal machen? Haben wir gemacht. War kein Problem. Ich mach mal. Nee, du machst das nicht. Doch. Du machst das nicht, deine Schuhe stehen nicht gut. Ja. Ja. Ja, das wurde gemacht. Das liegt ja am Berge, beugt sich an. Ja. Dann siehst du die Schuhe so schlecht stehen. Ja, dann kommst du wieder runter. Gleiche Art und Weise wieder runter. Ja. Heute heißt das Bouldern. Früher haben wir das mal am Wege gemacht, so als Gaudi. Wer kann das hier am schnellsten? Wer weiß es so ungefähr? Und, oh gut, gibt auch Kraft. Das Besondere am sächsischen Klettern ist natürlich erstmal die Landschaft, die so einmalig ist und dass wir eben hier ja, die Wiege des Freikletterns haben, dass hier also der Gedanke des Kletterns ohne künstliche Hilfsmittel zum ersten Mal entwickelt worden ist und sich dann von hier eigentlich auch in der ganzen Welt verbreitet hat. In anderen Klettergebieten, wenn man irgendwo an der Stelle nicht weitergekommen ist, hat man gesagt, ja, dann kann ich eben technisch klettern. Ich kann also irgendwie einen Haken setzen und mich dran hochziehen, eine Trittleiter einhängen. In der Sächsischen Schweiz musste man sich Gedanken machen, wie man eben ohne Leiter hochkommt. Ein bis hierhin überfällt. Entweder
Eine Besonderheit der sächsischen Kletterregeln ist, dass es erlaubt ist, mit Unterstützung zu klettern. Man nennt das auch Baustelle. Das heißt, jemand darf auf jemand anderen draufklettern, um eine bestimmte Stelle zu überwinden. Die Begründung ist, dass es eben Stellen gibt, die besonders schwer oder auch besonders brüchig sind, die man also nur mit dem, wie es ursprünglich hieß, menschlichen Steigbaum überwinden kann. Und der Nachsteiger hat dann auch das Recht, diese Stelle dann mit Seilhilfe zum Beispiel zu überwinden. Also der würde sich dann die kleine Stelle dann mit dem Seil hochziehen, um diese Stelle zu überwinden. Das ist ein richtiger Grundwert im sächsischen Klettern, dass es also nicht bloß den Vorsteiger gibt und der ist der Größte und die anderen sind so das Fußvolk, sondern beim sächsischen Klettern gehört dazu, dass der eine eben gut Gitarre spielen kann, der andere kann gut kochen, der dritte kann ein bisschen besser klettern und dass die das eben gemeinsam machen und jeder gibt sein Bestes in die Gruppe hinein und so lebt dann auch das sächsische Klettern. Meine größte Zeit für so ein Projekt habe ich allerdings für den unterstützten Überfall am Schandauer Turm verwendet, wo wir ungefähr 5 Jahre lang fast jede Woche bei meinem Training an der TU Dresden trainiert haben und immer wieder an der Technik, die Technik verfeinert haben und perfektioniert haben, um dann eben einen Abstand von 4,80 Meter zu überwinden. Hast du es? Und hängt in der Luft, oder? Ja. Alles okay? Ja. Was? Okay, wieder zurück. Zurück? Du musst jetzt erstmal fest. Genau, alles so. Oh, sehr wie im Bett. So, okay. Super. Ich denke, da haben wir als sächsische Kletterer eben auch was mitzugeben über diese Baustellen, weil man eben eine Aufgabe eben nur gemeinsam lösen kann. Also ich glaube, beim Klettern insgesamt ist es in der Seilschaft wichtig, dass man sich auf den anderen verlassen kann, dass da auch Freundschaften entstehen. Ich hatte einen Kletterkumpel, der war super. Der war ganz. Ja. Und der war auch ganz konventionell. Der hat heute noch keinen Gurt. Der hat sich immer noch ein Seil eingebunden, nach wie vor. Und dann gucke ich heute noch auf. Mit dem war ich 20 Jahre zusammenklettern. Bis er dann mal gesagt hat, er war ein bisschen älter als ich, bis er dann mal gesagt hat, weißt du was, ja, Alfred, du musst hier neue Leute suchen. Ich kann nicht mehr folgen, ich kann das nicht mehr mitmachen, durch schwere Wege. Hat er sich richtig wie ein bisschen verabschiedet. Das fand ich süß, das fand ich rührend. Wir hatten ja wie einen kleinen Vertrag miteinander, ungeschrieben, weißt du, dass wir immer zusammen klettern. Ich habe wirklich Glück gehabt da in der Beziehung. Das ist, aber naja. So, wir können wir mal gucken. Gucken wir mal, hier ist es schon. Oh, die ersten Schritte hier mit dem Enkel wahrscheinlich in der Kletterwand. Wir hatten mal in Pirna hatten wir so eine eigene Kletterwand. Die gehen ja alle beide klettern. Der Jene geht ja auch beide klettern. Aber der Vincent ist jetzt, der ist jetzt richtig gepackt, der ist richtig heiß jetzt. Den muss ich, wie gesagt, bremsen. Aber wenn Sie erstmal zeigen, hier,
Ja, hier ist Schatten. Können wir hier lassen, oder? Ja. Rechts die Kante, ne? Die rechte Kante, ne? Aber kein Ring. Nee. Und da geht's los. So, da werde ich mal das ganze Zeug rausnehmen. Das schwere Gelassel hier. Guck mal, wie spät es ist. Gottes Willen. Es ist gleich um 5 Uhr. So spät war ich noch nie hier oben. Herrlich. Bist du schon fertig? Ich mache mich bereit. Mensch, du bist gut. Na ja, dann. Ja. Dann gucken wir mal. Und dann ging das dann los, das große Abenteuer mit den Erstbegehungen. Das war ja meine große Leidenschaft, dann neue Wege zu machen. Das ist das richtige große Abenteuer, neue Wege zu erschließen, wo noch keiner oben war, wo noch keiner weiß, wie es weitergeht. Hast du dir eine Linie ausgedacht? Das wurde von unten angeschaut. Ah, dort könnte es gehen, dort ist ein Ruhepunkt, dort könnte es gehen. Und dann bist du eingestiegen. Früher hat man sich das Seil im Bauch gebunden. Das fanden sie dann nicht so dolle, wahrscheinlich. Später hat man dann hier oben mehr oder weniger um die Brust das Seil gebunden. Muss straff gebunden sein, dass man nicht durchrutscht. Und da habe ich immer einen blauen Striemen gehabt. Dann, wenn man bei einen schweren Wägen hast du dich fest eingebunden, dass du ja nicht irgendwie aus dem Seil rausfällst. Das ist ja klar, aber das war so üblich. So, jetzt ist das Klettergurt. Mit einem V für Vogel. Und das sind diesen 50 Jahre alte Ruppberg-Karabiner. Das ist eine Rarität. Niemand mehr. Aber ich habe es von meinem Opa geschenkt bekommen. Das reicht dann auch genau mit. Wird wahrscheinlich schärfer. Habe ich auch? Für die Füße. Echt? Okay, weiter rechts gehen. Weiter rechts, einfach. Dort hoch und dann rechts den Fuß. In das Loch rein. Oh, brauchst du nicht. Das geht so. So geht's aber. Ja, das Besondere ist eben so, dass man, wenn man vor einer Route steht oder vor einem Weg steht, wir sagen ja dazu Wege, muss man wissen, was man genau vorhat. Also wir legen die Slingen selber, das sind solche Seilstücken, die legen wir selber hin und uns selber abzusichern. Und wir haben das eben das Glück gehabt, es gab keinen Kletterhallen, wir haben das mit leichten Längen angefangen, Seilschlingen gelegt, uns selber gesichert und dann geht das. Aber wenn, das ist jetzt ein bisschen schwierig, weil die Leute kommen aus Kletterhallen, sind ja im Hagen, aber dort sind manchmal gar keine Haken in dem Kletterweg. Und das ist eigentlich die Schwierigkeit. Die Wand ist so steil. Kann ich? Jetzt geht's los, ja. Ganz schöner Überhang, Mensch. Mein lieber Mann. Ja.
Ich glaube, hier drüben ist der Tritt. Hier drüben ist der Tritt. Das ist schon mal gut. Hopp. Hopp, hopp, hopp. Weißt du, was ich gerade gesehen habe, Ober? Dreifingerturm Ostrisse, Ober. Das sieht mächtig aus. Oma. Das ist einmal hoch. Wie viel brauche ich die ab? Ich gerne gemacht, wenn Sie. Wieder ins Gesicht. Die Sonne wieder. Ja. Es ist nicht so schlimm, aber es ist so nicht so angenehm. So. Vincent. Herr Kai, mal lieber. Herr Kai. Gut. Gut gemacht, Hansi. Wieder mal gut gemacht. Ich weiß noch eine Sache, die haben unten gesessen. Da waren wir irgendwo in Affenstein war das. Habe einen Weg gemacht, hat 9 Stunden gedauert. Da habe ich 5 Ringe geschlagen. Das war auch schon eine Leistung, bei mir eine Leistung. Aber noch eine größere Leistung war die meine Frau, die hat unten gesessen mit 2 kleinen Kindern und hat 9 Stunden unten mit den Hunden auf der Wiese gespielt und die unterhalten. Das war eine größere Leistung, das muss ich sagen. Da denkt man manchmal dran. Das, was dann dabei herauskommt, wenn man sich viel in der sächsischen Schweiz aufhält und klettert, ist, dass das sächsische Klettern, die sächsischen Felsen wie ein Lehrmeister wirken und richtig persönlichkeitsbildend sind. Also man nimmt viel mit für sein eigenes Leben, weil man auch im Alltagsleben fernab der sächsischen Schweiz immer wieder in Situationen kommt, wo man abwägen muss, wo man Risiken eingehen muss. Dann hat man gelernt, damit umzugehen. Und für mich ist es auch immer sehr schön, dass ich eigentlich sagen kann, ein sächsischer Kletterer, der fühlt sich überall in der Welt beim Klettern wohl. Der hat einfach so eine gute Grundlage aufgrund seiner Erfahrungen, die er sukzessive gemacht hat, dass er mit allen Felsarten und mit allen Spielarten des Kletterns gut zurechtkommt.